Hallo und herzlich willkommen wieder mal zu einem neuen Video. Ich habe den PC gerade angeladen, darum laggt es jetzt am Anfang, aber jetzt ist gut. Ich muss noch schnell meine Helligkeit vom Bildschirm abstellen und nachher es losgehen. Also, ihr seht, das Video heisst «Chli reden». Und ja, das mache ich jetzt, ein bisschen reden. Ich weiß noch nicht, über was oder wie, aber ich rede jetzt einfach mal ein bisschen drauf los. Weil ich habe da so ein paar Sachen zu sagen. Und zwar habt ihr sicher gemerkt, in den letzten Tagen oder sogar Wochen sind gar keine Videos gekommen. Und das ist einerseits daran gelegen, dass mein Headset ist kaputt gegangen. Und ja, dann habe ich ein Infovideo gemacht, dass ich gleich ein neues habe. Und das habe ich dann auch gehabt, aber dann habe ich, ja, ihr hört es jetzt, es ist nicht so ein super Headset und das hat mich ziemlich angeschissen, weil es ist von der gleichen Marke wie das alte Headset. Etwa, ich weiß nicht, wie viel, vielleicht 50, 60 Franken teurer und schlechter und ja, ich habe es getestet, habe gedacht, sofort etwas aufnehmen, dann, als ich es getestet habe, ist es mir einfach verleidet, dann habe ich gleich nicht aufnehmen. Und dann 2 Tage später, oder einen Tag später, als ich wieder aufnehmen konnte, bin ich erkältet gewesen und dann konnte ich auch kein Video machen. Ihr hört es auch, ich bin immer noch leicht erkältet, aber ich kann in die Schule und ich kann alles, dann kann ich auch ein Video machen. Was gibt es zu sagen? Ja, es ist natürlich auch so, auf YouTube, wir sind halt wirklich nicht der Kanal, der jetzt irgendwie einen bestimmten Upload-Plan hat oder so, und mir würde so anschiessen irgendwie, ups, das ist nicht gescheit gewesen, ja. Mir würde so anschiessen, immer einen bestimmten Upload-Plan zu haben. Und ja, darum lade ich mehr so ein bisschen zufällig auf, mal gerade, wenn ich Bock habe. Und eigentlich schon ein bisschen mehr als eins pro 2 Wochen, was im Moment ist. Aber ja, wenn man halt einfach so nicht so Bock hat, dann ladet man auch keine auf. Ergibt Sinn, oder? Und auf YouTube ist es halt wirklich so, ich sage nicht, ich bin schon lange dabei oder wo ich noch angefangen habe, ist es noch viel besser gewesen. Oder irgend so ein Bullshit, aber es ist halt so, dass auf YouTube, YouTube wird langsam viel zu kommerziell, immer mehr Werbung und YouTube schießt einfach nur noch an. Ich weiß nicht, wie es euch geht, könnt mir es gerne in den Kommentaren schreiben, aber es ist schon so, die, die sich am meisten bei irgendjemandem einschleimen, ja, die bekommen auch am meisten Abonnenten und die haben am meisten Erfolg. Ich sage nicht alle, es gibt ja solche, die verdienen sich's natürlich. Aber allgemein dünkt mich YouTube in letzter Zeit ein bisschen anschissig. Und mein PC will auch wieder geschlagen werden. Sonst würde er nicht so laggen. Auf jeden Fall, ja, ich habe auch gerade angelassen. Auf jeden Fall ist es so, also zum Beispiel der Hate wird viel mehr, zwar Hate ist schon immer da gewesen. Ich glaube, ich warte jetzt hier einfach mal ein bisschen. Ja, jetzt sterbe ich halt, aber ja, Hate ist halt schon immer da gewesen auf YouTube und ich finde, es ist gleich auch ein bisschen mehr geworden, weil wenn zum Beispiel, sagen wir mal, jemand, der jahrelang Let's Plays macht oder jahrelang Videos macht, aber also Bildschirm allein, nicht irgendwie mit seinem Gesicht oder so, und dann verlangen alle, mach Facecam. Und dann macht er einmal Facecam und dann passt den Leuten irgendetwas nicht und gerade wird er zugeflamed. Und ja, ich finde es einfach nicht so toll, was passiert da im Moment. Ich muss kurz die Aufnahme unterbrechen, das gibt's aber, dann muss ich einfach neu starten, dann geht mein Fraps wieder. So, da bin ich wieder, jetzt geht's wieder. Ich weiß auch nicht, was es hat, aber das ist jetzt halt einfach so, ich muss damit leben. Ich kaufe mir auch gleich neue Grafikkarten, dann sollte das auch ein bisschen weg sein. Auf jeden Fall eben, das Beispiel, das ich vorher gebracht habe, ist wirklich einfach so, als man einfach teilweise, wenn man zum Beispiel eben gerade sein Gesicht zeigt, wird man einfach gerade zugeflamed, weil jemandem etwas nicht passt. Wenn einem doch das Video nicht passt, muss ich nicht schauen. Und vor allem, ja, es muss einem ja auch nicht alles perfekt passen. Und wenn man wirklich das Gefühl hat, ja, es muss alles perfekt sein, als man ein Video schaut, dann soll man aufhören, auf YouTube zu sein, weil, ja, das wird es auch selten geben. Und jetzt lebe ich ein bisschen gefährlich. Alle herhören. Wir haben das Einsatzziel verloren. Over. Ja, warte, ich muss da. Ah, Pixelarbeit, würde ich sagen. Wie überlebt der drei Magnum-Schüsse, bitte? Der kommt jetzt hier, oder hier. Wo ist der? Ohne Scheiß, schnell hat er mich down gehabt. Easy. Weiter zur Geschichte. Ich finde, es ist einfach, aber macht es einfach nicht Bock und darum machen wir auch keinen bestimmten Upload-Plan. Wir laden lieber einfach ein bisschen auf, wenn wir während dem Game Bock haben, ja, wir nehmen wieder mal etwas auf, wir haben ein Thema oder irgendetwas, dann nehmen wir auf. Oder eben in einem speziellen Fall wie jetzt, weil jetzt muss es fast sein, weil ich schon so lange kein Video mehr hatte. Oder keins mehr habe aufgeladen. Und ja. Eigentlich hat der freie Name, aber draussen schifft es, draussen hagelt und ich habe keinen Bock, rauszugehen, darum hocke ich jetzt vor dem PC und labere ein bisschen in mein Mikrofon. Aber ja, viel mehr habe ich eigentlich gar nicht zu sagen. Ich wollte einfach sagen, also wir probieren sicher so ein, zwei Videos pro Woche schon aufzuladen, aber ich verspreche halt nicht, es kann immer sein, dass mal eine Zeit lang keine Videos kommen oder ja, aber kommen sie halt, aber nicht. Und ja, ich hoffe, ihr seid mir nicht böse auf dem oder ihr seid uns nicht böse. Und dann würde ich jetzt mal sagen, bevor ich noch einmal sterbe, tschüss zusammen und bis zum nächsten Video. Wahrscheinlich Battlefield 3, wenn es dann hoffentlich nicht mehr laggt. Tschüss zusammen.